So, welcome to another part of metal detecting in Bavaria. Today is Friday, the 10th of September, and nearly 3 months after I found the silver pocket watch, if you remember, in the video from the 6th of June. I think it was 6th of June. Let me take a look. 9th of June. So exactly 3 months afterwards. Nicole and I will head from North Rhine-Westphalia down to my house, and tomorrow we're going to drive to Egling, where the watch comes from, and we're going to hand the watch over to the Veterans Association that actually gave this particular watch to Mr. Eberle back in 1895. So I'm just going to film from the computer a little, and then tomorrow from our house we drive down towards Augsburg, because it's over 2 hours drive from my house, and from North Rhine-Westphalia it's over 700 kilometers, so it's too long. So this is what I'm talking about. If you remember, this is what the watch looked like when it came out. You saw it on the film most likely, and I'll put the pictures in later, so we'll just close that one down. Let's just open that. So it's a 800 silver, made in Switzerland, and you can see all the hallmarks, and that was the writing on it, you know, den Veteranen, the veterans, Xaver Eberle, in remembrance at the Napoleonic War, ruhmreichen Jahren, which is actually the war 1870-1871, von Gemeinde Egling, Gedenkstag 1895. So there you go, that's what it looked like. So pretty neat. And after research, so this is what I got from the association, and it says that from the war 1817, and there's the Veterans Association, sort of the Veteranen Verein, and the war 1870 and so on. So this is all the history. And when you go down, veterans from the years 1870, 1871, we go down to the 1st Artillery Regiment, and there's Eberle Xaver, and so on. And on the 1st of September 1895, 25 years after the war, it says here Veteranen ausgiebig, 11 living people, right there, 11 noch lebenden Kriegsveteranen, und jedem eine silberne Taschenuhr. Everybody got a silver pocket watch. So 11 pocket watches were given on the 1st of September 1895 from this association. So pretty cool, huh? So Nicole should come back from work soon, and then we'll drive down to Bavaria. So till then, we'll see you tomorrow when we drive down. Till then, bye bye. Bis dann. Also wie gesagt, ich hoffe, ihr habt das meiste jetzt verstanden. Also wir fahren jetzt dann heute von Nordrhein-Westfalen runter nach mein Haus in Bayern und fahren dann morgen weiter nach Egling, und dementsprechend geben wir dann morgen die silberne Taschenuhr an den Verein wieder zurück. Der gleiche Verein, der 1895 diese Taschenuhr an den Veteranen Herrn Eberle ausgehändigt hat. Also ziemlich gut. Hat lange gedauert jetzt mit den ganzen Recherchen und so weiter und so fort. Aber Gott sei Dank hat es geklappt, und die freuen sich auch schon, dass wir dann runterkommen.
Ich habe jetzt nochmal eine E-Mail dann bekommen am Dienstag. And in case it rains, then we're going to be in the associations room, also dass wir dann im Vereinsraum sein werden und so weiter. Und dann schauen wir einfach mal. Okay, see you tomorrow. Also bis morgen dann. Ja, ich filme. Ja, Bin drauf. wunderbar. Okay, we're now on our way from Nicole's house to the house in our house in Bavaria. We have 484 kilometers drive, and then tomorrow we drive to Egling, like I said before, and hand over the silver pocket watch. So, we'll see you later on. Ja, wie gesagt, wir sind jetzt unterwegs von Nicoles Haus zu mein Haus in Bayern. Unsere Häuser sozusagen. Und haben jetzt 484 Kilometer zu fahren noch. Und morgen geht es dann nach Egling, wie gesagt, und dann wird die Taschenuhr abgegeben. Also, bis dahin, ciao, ciao, viel Spaß, bis morgen, tschüss. German Summer, deutscher Sommer, yeah. Nicht das Auto fotografieren. Raindrops keep falling on my car. Ja, mal wieder im Stau durch Regen. Lalalala. Ein bisschen Regen, ne? So, good morning. Today's Saturday, the 11th of September. Ja, heute ist der 11. September, and today the pocket watch goes back to the Veterans Association that actually handed out the pocket watch in the first place. Ja, heute geht die Uhr zurück nach Egling, wo sie zu den Verein zurückgeht, den sie auch damals 1895 ausgemacht haben. So here it is, the last time in our house. I only cleaned it with water a little bit. Also ich habe es nur mit Wasser ganz wenig abgespült. Und there it is. Very nice. Sehr schön. So. We'll see you later on in Egling. Dann sehen wir uns später in Egling. We're now on our way to Egling at the Par, as you can see. We're now in the region of Schrobenhausen, and if you remember, now and then we find these buttons with EP pollards and stuff like that, and these buttons actually come from this region down here. So very nice area. The B300 we're driving down, nice straight road, old road, and so on. So there you go, just a little input while we drive towards Augsburg. Ja, wie gesagt, wir sind ja jetzt gerade auf dem Weg nach Egling und nur so ein bisschen historischer Hintergrund. Also hier, wir sind jetzt in der Region von Schrobenhausen. Kennt jeder aus Spargel vielleicht, die in Deutschland leben und so weiter, und Hopfen und so. Aber auch
findet man sehr oft hier in Bayern. Diese schönen Knöpfe, wo der EP Pöllert draufsteht oder einfach nur Pöllert oder Schrobenhausen. Und diese Fabrik gibt es heute noch. Wir fahren daran nicht leider vorbei, weil wir auf der B300 sind. Aber aus dieser Region kommt das her. Und wenn meine liebe Partnerin, Frau hier jetzt noch einen kleinen Schwenker macht, dann sieht man, dass es schön eine Region ist hier. Da ist schön flach alles. As you can see, it's very nice area. It's all flat and very good earth for growing crops and stuff like that. We're in a valley, so very good. So, we'll see you later on. Till then, bye bye. Bis später dann. Tschüss. So, this is the memorial stone. Das ist das Denkmal. From the wars, but not from the 1871, but the First World War and Second World War. So there you go. Okay, and the church. So we'll see. Also, they have a very nice church here. Medication ist natürlich auch super. Sehr schön. Very nice. Sehr schön. Beautiful organ. Eine wunderschöne Orgel auch. So this is actually the oldest flag they have from the Veterans Association, and it's from 1873, so they brought the original flag out today for the giving of the silver watch back. Also wie gesagt, das hier ist eine Originalfahne noch von 1873. Ja. Also wunderbar, noch sehr gut erhalten, öfters mal restauriert. Und der Bub darf natürlich ordentlich hier erhalten da, ne? Kannst du die auch noch ordentlich schwenken früher, oder? Ja, aber der Stil. Wir müssen Abrest. Genau, ein bisschen schauen bei sowas. Das passiert. Das haben wir schon Einmal getan. To the Veterans Association that actually gave the silver watch back in 1895 to a veteran from the Napoleonic War, from the French War, 1870. So I'm glad to be in Eckling today to give back the silver watch to the Veterans Association, of course. Ja, wie gesagt, nach 126 Jahren geht jetzt die schöne Silberne Taschenuhr, die zwar ein bisschen gelitten hat über die 126 Das ist Jahre. normal, denke ich mal. Ja. Zurück an den Vereinsvorsitzenden. Und ich hoffe, ihr bewahrt so gut auf und hält sie in Ehren. War mir eine Freude, auch euch wieder überreichen zu dürfen jetzt heute. Ich sage herzlichen Dank und ich bin immer wieder erstaunt, was ihr da so alles aus der Erde hervorfördert und dass ihr tatsächlich auch noch diesen Ethos habt und sagt, ihr wollt das zurückgeben an die Menschen, die damit zu tun haben, die hier eine Heimat haben, die vielleicht einen Bezug zu haben. Genau. Das finde ich eine ganz tolle Sache und da möchte ich mich ganz herzlich bedanken. Gerne. Ganz herzlichen Dank. Bitte schön. Gerne. Ganz wunderbar. So, wieder was in der Heimat, Genau. was irgendwie in die Oberpfalz gekommen ist. Genau. Das zu recherchieren wäre Das natürlich... ist eure Aufgabe. Das wird auch noch eine interessante Sache, weil ihr habt es auf dem Feld gefunden, schätze ich, oder? Ja, genau. Wie jemand das verloren hat, na gut, wir haben da zwischen zwei Kriege, der eine natürlich eher uninteressant hier, dass man was verliert, aber im Zweiten Weltkrieg kann natürlich viel passiert sein. Vielleicht ist das auch mal einfach verloren worden bei einer Feldarbeit oder so, das passiert ja. Oder dementsprechend aus Geldmangel oder was wurde die silberne Taschenuhr versetzt, versetzt. Ja, aber wer schmeißt es dann auf die Wiese? Eigentlich selten. Wobei die Bayern ja öfter mal
Nicht wahr? Und dann Wenig. haben wir Volksfest gehabt und dann... Ja, Genau. und das auch in der Nähe ist auch der alte Weg gewesen, bevor die Reform, Landreform damals dann war. Und da ging dann der Weg lang. Da in der Nähe ging der Weg lang, also ein bisschen so 50 Meter weiter. Dann ist die Wahrscheinlichkeit doch groß, dass er wahrscheinlich verloren worden ist. Sehr, sehr schön. Aber die Kunst wird noch alle schön zu sehen. Sehr, Also sehr das schön, ist ja. in Die der Deckel. Schweiz hergestellt wurde. Ja. Die Taschenuhr. Ja, damals wie heute die Schweizer Werke, freilich, alles ne? immer Und noch. hält nach 126 Jahren immer Ja, noch. das Werk schaut immer noch ganz gut aus, muss ich sagen. Also, da sind bestimmt noch der eine oder andere Rubin ist noch zu finden, den sie Ja, irgendwo reingepackt ob die- haben. Das werden wir noch mal gucken. Nee, das ist, ich glaube, wenn wir die zum Uhrmacher geben und sagen, er soll sie vom Werk her Kostenlos aufarbeiten, da freut er sich. Ja, vor allen Dingen, du musst ihm sagen, dass der alte Veteransuhr, ne, die soll er doch bitte Genau. den Verein stiften, die Reparatur. Genau, da freut er sich. Da Hirnschlecht. So, Die 88 Arbeitsstunden pro Deckel. Schau mal. Down here we have the original top from the flag. Cool. So, and now we're going to head off and have something to eat. Und ja, jetzt sind wir noch eingeladen zum Essen. Und dann ist die Veranstaltung auch wieder vorbei. Haben uns noch schön im Kriegerverein jetzt unterhalten. Also, bis dann. We have now finished eating and we're done. Going to drive now to see Sven. You already know from the international hunt, as he just lives only 18 kilometers away from here, so about 10 miles. And then we'll stop by there and have a little talk, and then that was it for today. Ja, wie gesagt, wir sind jetzt fertig hier, jetzt haben wir es 20 nach 2, haben schön gut gegessen, sind sehr gut empfangen worden, war wirklich lecker, haben sich sehr gute Mühe gegeben und jetzt fahren wir dann noch zum Sven rüber, den ihr ja schon kennt von den internationalen Treffen, der uns immer die Trophäen macht. Und der ist gerade mal 18 Kilometer von hier und dann tun wir noch ein Käffchen Wein, noch ein Tässchen, nicht ein Käffchen, sondern ein Tässchen Kaffee trinken und dann schauen wir mal. Okay, also bis dann, ciao, ciao. So, we're now at Sven's house. Jetzt sind wir noch beim Sven. So noch schön uns noch mal bedienen lassen mit schönen Zwetschgenkuchen. Gell? Ist immer schön auch hier unten zu sein bei ihm. Leider passiert das nicht allzu oft, aber wenn wir schon mal da sind, gell, in der Region, dann müssen wir das dann machen, genau. So Sven, as you already seen him on the international hunt, invited us also for some plum cake, freshly made from their own plums from the garden. So perfect. Yeah. Okay, then we're going to drive home. Dann werden wir noch heimfahren, nachdem wir hier uns noch mal fett gefressen haben. Und sehen uns dann nächstes Mal wieder beim Sondeln. Till the next time, we see you as detecting. Bye bye and keep smiling und immer schön lächeln. Gell? Ciao, ciao.